Dann scheiße, ja, da musst du wohl mit leben. Die Hälfte meiner Punkte schenk ich dir nicht aus Mitleid, das ist purer Egoismus. Ich hätte Tilly den schlucken oder eine Pille ziehen, gestreckt mit Heroin und es wäre noch gesünder. Du dummer Unfalleiner, mir kriegen Idee, mit dem Rappen anzufangen unter widrigsten Gegebenheiten. Der Flow ist Standard, deine Wortwahl wirkt ein bisschen bäuerlich, besäuerlich durch deinen lernfreien Geist. Und deine verbalen Entgleisungen werden zwar vom dummen Volk begrüßt, doch bleiben Einheitsbrei. Von der schlimmsten Sorte, du bekommst jetzt ihre Torte über den Kopf gehauen als Retour für diese Scheiße. Das willst du Battle Rap nennen? Battle Rapper, die ich kenne, würden sich für sowas lächelnd erhängen. Du bist ein lieber Junge mit so einem kleinen schiefen Schmutz und jetzt triffst du auf Battle Rapper und gehst drin sofort zugrunde. Und im Grunde weißt du, dass du wack bist. 0815 Rapper auf scheiß Beats ohne Knowledge. Du machst doch Freunde fürs Leben mit deiner Bruderschaft. Ich kann mir denken, wie das mit euch fünf begonnen hat. Bilden im Internet eine Boygroup und Johnny kriegt einen Zuschuss für Behindertenbetreuung. Ich kann schon voraussehen, was in deiner Runde puncht, und zwar der Beat-Zuhörerschaft, die ja eh schon genervt scheint. 800 Likes, maximal 10 Leute liken deine Beiträge und Videos, du Vogel, du bist die Fehler am Platz wie Tom Selleck als Modeguru. Oder bin aber Charts auf Deutsch, ich würd mich dumm blanch, auch bis du Tagesblau anläufst. Tagesblau anläufst, yo.